Wie schaut's aus? Wollen wir noch ein bisschen machen oder musst du schon nach Hause? Ich glaube, du musst bald nach Hause, ne? Ja, Ist schon ich wieder habe so natürlich spät. 300 Kilometer, aber ein bisschen machen wir auf jeden Fall noch. Ein bisschen machen wir noch? Ja, ein bisschen machen wir noch. Leute, das ist doch Angeln. Da kann man sich auch nicht vom Spot lösen. Wir machen noch die, sagen wir mal, 25 letzten Würfe. So. Und Ja, genau. Also den ersten letzten Wurf, den zweiten letzten Wurf und so. Nein, aber tatsächlich, man hat ja hier noch ein paar Lücken und eine ganze Ecke zu angeln. Also wenn wir hier zu viert sind, sind wir relativ schnell durch. Von daher bin ich da ziemlich zuversichtlich, dass noch ein Fisch kommt. Ja, komm, dann geben wir jetzt Gas. Und ob ich den fange oder nicht, ist mir auch egal. Aber ich bin ja beruhigt, dass die Stelle geliefert hat.